Okay, mein WM-Orakel in Gruppe D. Und es trifft Italien auf Costa Rica. Und wie wir wissen, war Italien zuletzt 2006 Weltmeister. Chiellini. Marchisio. Und Borges. Campbell. Ruiz. Borges. Komm schon. Osvaldo. Der verliert ihn aber. Ruiz. Und Marchisio. Osvaldo hat ihn. Immer noch Osvaldo. Balotelli. War die erste Torchance. Und der hat, glaub ich, 2012 hat der Deutschland vernichtet, gell? Dieser Balotelli. Abate. De Rossi. Ein Foul. Cubero. Und wieder Italien. Montolivo auf De Rossi. Marchisio. Chiellini. Montolivo. Ja, Balotelli kommt fast durch. González. Cubero. Ich weiß gar nicht, wo spielt denn dieser Balotelli jetzt? Bei AC Mailand. Balotelli. Osvaldo. Immer noch Balotelli. Kann flanken. Und Montolivo. Scheiße. Aber Abstauber. Osvaldo macht es. Das ist die Führung für Italien. Und er bleibt hängen, schön. Schau dir den Deppen an. Auf jeden Fall ist er drin. Das war Balotelli. Und der flankt. Und Marchisio an den Pfosten. Ich meint, der geht vom Pfosten rein, aber war nicht so. Da wird der Nachschuss. Auf jeden Fall ist das die Führung für die Italiener. Und ich glaub schon, dass die Italiener wieder irgendwie vorn mitmischen, gell? Es ist ja noch zum Zutrauen. Pirlo. Ruiz. Gamboa. Borges. Campbell. Bolanos. War's schon. Und Balotelli in die andere Richtung. Immer noch Balotelli gegen drei Mann. War Foulspiel. Okay, Freistoß. Komm, geht's her. Ja, da schön. Jetzt nimmer. Ich hau noch eine. So ungefähr. War eigentlich zu kurz, oder? Aber es ist zum Torschuss gekommen. Gamboa. Immer noch Gamboa. Kumpel, der war von draußen, ha? Seht das nicht? Hat er das gesehen? Und Balotelli. Erste Ecke. Und Borges. Campbell. Auf Bolanos. Okay, oben schon wieder. Barzagli. Balotelli. Osvaldo. Okay, unter Kontrolle. Bonucci. Chiellini. Ich glaab, dass Costa Rica net weit kimmt, oder? Die haut in de Vorrunde schon aussi. Sin net die Besten. Gamboa. Und? Ja, gut. Das war ein Versuch. Und Buffon, weiß net. Seit wievielte WM is das schon? Ich glaab, dass der schon drei oder vier am Buckel hat. Aber wahrscheinlich wird das sei letzte WM werden. Also die von Buffon, mein ich. Freistoß González. Und De Rossi. Hat ihn, jawohl. Balotelli. Montolivo und wieder Balotelli. Freie Bahn. Aber macht's nix. Und das gibt Abstoß. Navas. Bolanos. Immer noch. Und es gibt die erste Ecke für Costa Rica. Vorsicht. Was treibt denn her, ha? Er is gestolpert, aber außerhalb, gell? Gibt keinen Elfmeter. War knapp, die Sach. Auf der Linie, schön. Und den haut er drüber. Und es is gleich Halbzeit. Wir führen verdient 1:0. Und Osvaldo, jetzt steht's 2:0. Osvaldo. Und Osvaldo, das is das 2:0. Doppelpack. Ich weiß gar nicht, wo spielt der Typ? Das war der Abstoß von Buffon. Und dann wieder weitergeleitet von Balotelli. Perfekt, oder? Und dann freie Bahn für Osvaldo. Und der macht es. Und gleich is Halbzeit. Campbell. Bolanos. Pfeift an. Cubero. Okay, pfeift ab. Und es steht zur Halbzeit 2:0 für Italien. Und zwar durch Osvaldo. Der hat zweimal zugeschlagen. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus? Hab ich vor zu wechseln? Nicht, oder? Und da haben wir noch einige gute Spieler, gell? Ja gut, ich lass dabei. Das passt schon. Anstoß Costa Rica. Und die werden wahrscheinlich das Spiel nimmer drehen können. So viel Qualität haben sie nicht. Es gibt da gelbe Karten. Und zwar gegen, wer war denn das? Marchisio, ha? Jawohl. Wo treibt denn der schön? Hat der schlampig geklärt. Freistoß Buffon. Abstoß. Ein Freistoß. Und Osvaldo. Im Moment hat's geruckelt, gell? Acosta. Immer noch Acosta. Das war Acosta. Gelb gegen Bonucci. Ja, die Sache wird e bissje rauer. Ecke Costa Rica. Ruiz. Und Chiellini klärt. Abate. Balotelli. Jetzt war's sicher. Ruiz. Jawohl, Osvaldo. Und Balotelli startet. Balotelli, jetzt langsam. Bolaños. Umana. Und Costa Rica kann mit dem Ballbesitz nix anfangen. Chiellini. Bleibt mir. Bleibt mir auf. Ich du mol wechseln. Geht schon. Es geht Marchisio oba. Und es kommt jetzt Thiago Motta. Geht schon. Campbell. Campbell kann flanken. Auf Bolaños. Der kommt aber nicht, oder? War nix. González. Gestolpert. Oh, da tut weh da. Und es gibt Gelb, oder? Nicht einmal. Gibt eine Ermahnung. Und einen Verletzten. Ja, ja. Grenzt an Körperverletzung. Hector ist K.o. Karriere beendet. Hat zum Krüppel geschlungen. Cunningham. Und Campbell, schön. Die Riesenchance zum Anschlusstreffer. Osvaldo. Montolivio. Chiellini. Und das war Motta. De Rossi. Oh, scheiße, ja. Thiago Motta. Wieder Motta. Und es war Osvaldo. Das ist der Hattrick. Hey, ich meinte, er kommt irgendwie auf Balotelli. Dabei kommt er auf Osvaldo. Und der trifft zum dritten Mal. Das war Motta und dann kommt die Flanke. Eine kurze Flanke. Und dann Osvaldo. Der holt grad am Fuß. Und das heißt jetzt 3:0 Italien. Und wieder Osvaldo, der ist hungrig. Montolivio. De Rossi. Immer noch De Rossi. Und Montolivio. Der ist gestolpert, kann nicht dafür. Der ist drüber gefallen. Jetzt, Moment. Mach nochmal. Ich kann noch zweimal wechseln. Es geht jetzt Balotelli oba. Und dafür kommt Diamanti. Und pass auf, Bonucci geht oba. Dafür kommt Ogbonna. Ogbonna heißt er. Cunningham. De Rossi. Diamanti. Erwischt er den? Erwischt er net. Cunningham. Auch gestolpert. Thiago Motta. Cubero. Barrantes. Campbell. Gamboa. Und sie finden keinen Weg durch die Abwehr. Was treibt er? Cubero. Barrantes. War nix. Er hat's versucht. Und des moin, gibt Ecke, ja? Jawohl, die dritte. Und Campbell geht runner. Was is denn des? Ich mein, die hauen des Ding selber rein. Romana. Des war moin ich Diamanti, ha? Der dort austeilt. Und diesmal gibt's Gelb. Schon wieder Verletzter. Thiago Motta. Erwischt net. Gestürzt. Schau dir immer. Dieser Raufbold, schön. Geh weg. Und in die Hände, oder? Na, nix. Geht vorbei. Okay, das Spiel neigt sich dem Ende. Was haben die? Sechs Torschüsse. Wo hätte denn Costa Rica sechsmal geschossen? Hab ich net gesehen. Cunningham. Fangt er zum Zaubern an, ha? Der war für ihn. Und Chiellini. Osvaldo. Montolivio. Und Diamanti startet. Erwischt aber net. Abate. Guck her. Her da. De Rossi. Was war denn des, ha? Die faule Sau. Cunningham. Cubero. Pfeif ab. Okay. Und Italien gewinnt 3:0 gegen Costa Rica.